Peters Vater hat drei Söhne. Tick, Trick und... Herzlich willkommen in Lüneburg. Das Wahrzeichen eine Kirche. Mal was Neues für eine Stadt. Warum nicht? Um die Dramatik etwas zu steigern, baue ich als investigativer, international vertretener Reisejournalist verrückte Kamerafahrten ein. Hier, wo Johann Sebastian Bach schon sagte, durch diese hohle Gasse muss er kommen. Apropos kommen. Erotikshops zieren die Straßen. Manche unter einem Decknamen. Eine Stadt, die die neuesten Trends direkt umsetzt. Die Country-Stadt ist geprägt von einer Saloon-Landschaft. Gleichberechtigung wird hier noch kleingeschrieben. Die Frisurenauswahl ab, ist aber schon zum Spottpreis zu haben. Ich schalte einen Gang höher in den Krawallmodus, doch ich werde von Botschaften an den Wänden ausgebremst. Im weiteren Verlauf meiner Reise stoße ich auf weitere seltene vierstellige Telefonnummern an Wänden. Auf den Straßen von Lüneburg sind Anschlüsse für Trinkspiele vorhanden. Dem Geruch nach wahrscheinlich 37 Jahre alter Jägermeister. In den Schaufenstern wird für Hannover an der Saale geworben. Why not? Außerdem hat der Alfons Schubeck von Lüneburg hier sein Restaurant. Star-DJ Paul van Dyk produziert hier Nudeln. Wer hätte das gedacht? Ganz schön bodenständig. Wenn man hier mit seinem Boot vorbeikommt, ist immer noch ein Anlieger frei. Das nächste große Ding in der Stadt ist der Lüneburger, wahrscheinlich der Einhorn-Lüneburger, nach dem Hamburger und dem Nürnberger, demnächst im McDonald's ihrer Wahl. Bevor mir ein schlechter Gag mit Lünestrom einfällt, entdecke ich Junggesellinnen-Abschiede. Nummer 1, Nummer 2, Nummer 3. Ich hoffe, dass sie vorbeiziehen und ich nicht mitten in einem lande. Naja gut, vielleicht ist die Braut ja noch nicht vergeben. Die Hoffnung stirbt zuletzt. Im coolsten Saloon der Stadt findet dann das Konzert von Dan Mantau statt. Saloon Hansen. Mein Fazit nach einem Tag Lüneburg: Die Stadt der Salune ist immer eine Reise wert. Oder wie Hüb Stevens sagen würde: Junge, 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 ein Schleifer bin ich und ihr seid alles Affen.